السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In diesen Tagen, überall wo es Jamaats gibt, wird über die Prophezeiung von Muslim Maud, wegen der Prophezeiung von Muslim Maud werden Jalsa Yawm Muslim Maud veranstaltet. Der 20. Februar ist jenes Datum, an dem der verheißene Messias ﷺ prophezeite aufgrund einer Offenbarung, die er von Gott erhielt, dass er einen bestimmten Sohn bekommen würde, und er hat dazu eine Veröffentlichung gemacht. Und über diesen Sohn hat er verschiedene Fähigkeiten und verschiedene Eigenschaften dieses Sohnes veröffentlicht. Diese Prophezeiung wurde am 20. Februar 1886 veröffentlicht. Und wie ich gesagt habe, aufgrund dieser Prophezeiung, überall wo es möglich ist, wird am 20. Februar das Yawm Muslim Maud gefeiert. Und dort, wo an diesem Tag es nicht möglich ist, feiert man an den umgebenden Tagen diesen Tag. Die Feier des Yawm Muslim Maud und die Veranstaltung von Jalsajat zu diesem Anlass passiert aufgrund einer großartigen Prophezeiung, und dass diese Prophezeiung in Erfüllung gegangen ist, die der verheißene Messias ﷺ gemacht hat. Es ist nicht der Geburtstag von Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih Sani radhiyallahu anhu. Ich habe dies deswegen erläutert, weil es einige Menschen gibt, und vor allem junge Menschen oder Menschen, die nicht sehr viel darüber Bescheid wissen. Sie fragen, warum wir am Yawm Muslim Maud den Geburtstag feiern und nicht die Geburtstage anderer Khulafa feiern. Das soll klar sein, dass dieser Tag überhaupt nicht der Geburtstag des Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu ist. Er ist nämlich im 1889 am 12. Januar geboren worden. Nachdem ich dies erklärt habe, möchte ich in Bezug auf die Prophezeiung von Muslim Maud radhiyallahu anhu sprechen. Und als erstes möchte ich die Worte des verheißenen Messias ﷺ vortragen, die Worte der Prophezeiung. Und dann werde ich auch zeigen, dass aufgrund seiner Schriften wir verstehen können, und er hat dies auch so verstanden, dass Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahib Khalifatul Masih Sani derjenige Sohn ist, dem diese Prophezeiung betrifft, und
Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal radhiyallahu anhu hatte genau die gleiche Erklärung und den gleichen Gedanken und auch andere Busurgan, dass Hazrat Khalifatul Masih Sani radhiyallahu anhu derjenige ist, zu dem diese Prophezeiung, der dieser Prophezeiung gerecht wird und dem diese Prophezeiung zutrifft. Er hat verschiedene Merkmale gehabt und diese Merkmale gingen 1:1 in Erfüllung in dieser Person und ich werde auch einige Beispiele von Personen in der Jamaat und außerhalb der Jamaat präsentieren, die dies bezeugt haben. Die Worte der Prophezeiung in den Worten des verheißenen Messias al-Islam sind wie folgt. Der verheißene Messias al-Islam sagt: Die Prophezeiung ist über mich und heute am 20. Februar 1886, 15. Jamadiul Awwal, habe ich die Worte Gottes möchte ich präsentieren und sie wird auch in einem Buch veröffentlicht werden, sagt der verheißene Messias al-Islam. Die erste Prophezeiung von Gott, dem Allmächtigen, der Allmächtige ist, er hat mir durch seine Offenbarung gesagt: Ich gebe dir ein Zeichen der Barmherzigkeit, aufgrund dessen, was du von mir verlangt hast. Ich habe deine Gebete gehört und ich habe diese erfüllt. Und deine Reise von Hoshiarpur nach Ludhiana und Ludhiana habe ich für dich gesegnet. Ein Zeichen der Nähe und der Barmherzigkeit wird dir gegeben. Ein Zeichen der Segnung und der Huld Allahs wird dir gegeben. Dir wird der Schlüssel zum Erfolg und zum Sieg gewährt. O Muzaffar, Friede sei mit dir. Gott hat dies gesagt, damit jene, die nach Leben trachten, aus den Klauen des Todes befreit werden und jene, die in den Gräbern versunken sind, nach draußen kommen und damit die Erhabenheit des Islams und des Wortes Gottes für die Leute klar werde und damit die Wahrheit mit all ihren Segnungen komme und die Lüge mit all ihren Flüchen dahinschwinde. Und damit die Leute wissen, dass ich allmächtig bin und tue, was ich möchte, nämlich Allah. Und damit sie voller Überzeugung sind, dass ich mit dir bin und damit diejenigen, die nicht dem Wesen Gottes, an den Wesen Gottes glauben und sein Buch und seinen gesegneten Propheten Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam mit Verleugnung betrachten, damit sie ein Zeichen bekommen und damit den Frevlern ihr Weg gezeigt wird. Ich prophezeie dir, es sei dir frohe Kunde gegeben über einen Knaben, der rein ist. Du wirst einen Knaben bekommen, er wird rein sein. Er wird aus deinem Samen sein und dein Nachkomme sein. Das heißt, er wird dein körperlicher Sohn sein. Ein schöner, wunderschöner, hübscher Knabe kommt als Gast zu dir. Er wird Emanuel und Bashir heißen. Ihm wird der Heilige Geist gewährt werden und er ist frei von Dreck. Gesegnet sei jener, der vom Himmel kommt. Mit ihm ist Fazl und Huld, die mit ihm kommt. Er wird voller Ehrfurcht und voller Vermögen sein. Er wird in die Welt kommen und mit seinem Heiligen Geist und mit seinem gesegneten Geist wird er viele Kranke heilen. Er ist das Wort Allahs, denn Allahs Barmherzigkeit und Ehrfurcht hat ihn geschickt mit seinem Worte. Er wird sehr intelligent und klug sein und er wird sanftmütig im Herzen sein und er wird voller innerer und äußerer Wissen, äußeres Wissen sein und er wird 3 in 4 verwandeln. Montag, gesegneter Montag. Er wird die Manifestation des Ersten und des Zweiten sein und als ob Gott vom Himmel herabgestiegen wäre. Sein Kommen ist sehr gesegnet und eine Manifestation der Herrlichkeit Gottes. Ein Licht kommt, ein Licht.
welches Gott mit dem Duft seines Wohlgefallens gesegnet hat. Wir werden unseren Geist in ihn einhauchen und der Schatten Gottes wird auf ihn sein. Er wird schnell wachsen und gedeihen und er wird viele Gefangene befreien und er wird bis zu den Enden der Welt an ihn gedacht werden und die Völker werden von ihm Segnungen erfahren und dann wird er zu seinem Himmel emporsteigen. Das ist festgeschrieben von Allah. Das sind die Worte über die Prophezeiung von Muslim Maud. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih Sani radiallahu ta'ala anhu, über ihn sagte verheißene Messias a.s. Als mein erster Sohn verstarb, haben die unwissenden Maulvis und ihre Freunde und die Christen und die Hindus waren sehr erfreut aufgrund dieses Todes und sie sagten oft, 20. Februar 1886, da war doch diese Prophezeiung, dass einige Kinder sterben werden. Es war wichtig, dass ein Kind stirbt, weil es auch eine Prophezeiung Gottes war, aber die Leute schmähten, verspotteten. Und Allah gab mir die Kunde über einen zweiten Sohn. Und in der grünen Bekanntmachung, Seite 7, habe ich prophezeit, dass ein zweiter Sohn geboren werden wird. Ein zweiter Bashir wird kommen. Sein zweiter Name wird Mahmud sein. Der verheißene Messias sagt, es ist der 1. September 1888. Er sagt, der verheißene Messias sagt, heute am 1. September 1888 ist er noch nicht geboren worden, aber gemäß dem Versprechen Gottes wird er in dieser Frist geboren werden. Der Himmel und die Erde können vergehen, aber seine Prophezeiungen werden immer in Erfüllung gehen. Dann sagt der verheißene Messias in Subsicht der Haar, grüner Bekanntmachung Seite 7 steht, dass im Januar 1889 wurde gemäß dieser Prophezeiung ein Sohn geboren, sein Name ist Mahmud und er ist lebendig, sagt der verheißene Messias, er lebt und er ist 17 Jahre alt. Das erste war eine Schrift aus 1888 und später in Haqiqatul Wahi hat der verheißene Messias dies nochmal aufgegriffen. Der verheißene Messias hat dazu noch einige weitere Prophezeiungen gemacht oder auch weitere Dinge gesagt. Aber ich möchte nun den ersten Kalifen zitieren, wie er über ihn gedacht hat. Und eine Überlieferung. Pir Mansur Mahmud Sahib überliefert, Hazrat Khalifatul Masih I. 6 Monate vor seinem Tode hat Pir Mansur Muhammad Sahib, der auch die Yassarn al-Quran geschrieben hat, er sagte zu ihm, ich habe heute die Bekanntmachungen des verheißten Messias gelesen und mir wurde klar, dass Mir Sahib, also Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahib, der verheißene Sohn ist. Hazrat Khalifatul Masih I. sagte, ich wusste dies bereits, siehst du denn nicht, wie besonders ich mit Mir Sahib umgehe und wie ich ihn respektiere? Pir Sahib schrieb dies auf und wollte dies bestätigen lassen und Khalifatul Masih schrieb darauf, diese Worte habe ich unserem Bruder Pir Mansur Mahmud gesagt. Und dann unterschrieb er Nuruddin, 10. September 1913. Er sagt, am 11. September 1913 am Abend hat der erste Kalif, er lag auf seinem Bett und nach kurzer Zeit sagte er selbst, Hazrat Masih sagte von selbst, hör auf, dies zu veröffentlichen, also das, was Pir Mansur Sahib geschrieben hatte, du sollst es noch nicht veröffentlichen, wenn die Leute feindlich gesinnt sein werden, dann sollst du dies veröffentlichen. Ein Busurg, Ghulam Hussain Sahib Nambardar aus Sialkot schrieb zu Hazrat Muslim, nachdem er bekannt gab, dass er Muslim Maud ist, er schrieb, oh mein Führer, Hazrat Khalif Masih Sani, Muslim Maud, Ayyadullahu ta'ala bin Israel Aziz.
Ich habe am 30. Januar Akhbar al-Fazl gelesen und ich danke Gott, Alhamdulillah, dass auch mein Traum Gott erfüllte. Er sagt, Hazur wird wissen, dass Hazrat Khalif Masih Awwal in seinem Leben habe ich in Daftar al-Fazl in Gegenwart von Shadi Khan Sahib Hazur Segenswünsche überbracht, dass Allah mir im Traum gezeigt hat, dass Hazrat Khalif Masih Awwal, sie werden nach ihm der Kalif sein und sie werden sehr erfolgreich sein und sie werden Offenbarungen von Gott bekommen. Ich habe diesen Traum auch Hazrat Khalif Masih Awwal erzählt und Hazur war sehr glücklich und bestätigte dies und sagte, genau deswegen wird er feindlich behandelt werden. Und Sayyid Hamid Shah Sahib habe ich auch diesen Traum erzählt und Hazrat Muslim Radhiyallahu Ta'ala Anhu hatte 1944 dies bekannt gegeben, dass er der Muslim Maud ist. Und er sagte, ich habe bereits im Leben von Hazrat Khalif Masih Awwal dies erfahren. Ein weiterer Besuch, Sufi Mutiur Rahman Sahib Bengali. Er schreibt in einem Brief an Hazrat Muslim Maud Radhiyallahu Ta'ala Anhu. Diesen Brief schrieb er, nachdem er Muslim Maud bekannt gab, der Muslim Maud zu sein. Er sagt, ich möchte einen Traum nennen. Ich habe vor 23 oder 24 Jahren einen Traum gehabt. Ich habe das bereits an Hazur geschrieben und nun möchte ich Hazur das auch, nachdem sie bekannt gegeben haben, der Muslim zu sein, sagen, dass ich voller Überzeugung bin, dass dieser Traum genau diese Prophezeiung betrifft. Ich habe im Traum gesehen, dass es eine Jalsa des Eids ist und der verheißene Messias steht auf einer Anhöhe und hat einen grünen Gewand an und hält eine Freitagsansprache. Und nachdem die Freitagsansprache fertig ist, gehe ich nach vorne, um ihn zu treffen und ich sehe, dass es nicht Hazrat Masih Maud ist, sondern Hazur, also Hazrat Masih Sani. Ich habe diesen Traum an Dr. Nuruddin Sahib und meinem Bruder Muballigh Bengal geschrieben und Maulvi Razilur Zaman Sahib sagte, du hast eine Prophezeiung über Hazrat Amir al-Mu'minin erhalten. Husn Ihsan mit der Nazir hoga, er wird in seiner Schönheit und seiner Güte, das ist auch ein Teil der Prophezeiung des verheißenen Messias, wird er dir gleichen. Hazrat Sheikh Muhammad Ismail Sahib berichtet, wir haben oft den verheißenen Messias al-Islam sagen hören, nicht einmal, sondern mehrmals. Er sagte, dieser Knabe, über den in der Prophezeiung berichtet wird, ist Mia Mahmud. Und wir haben auch von ihm gehört, er sagte, Mia Mahmud ist so sehr mit religiösem Wissen und religiösem Eifer begnadet, dass ich für ihn sehr stark bete. Hazrat Muslim Maud Radhiyallahu Ta'ala Anhu, solange Allah ihm nicht direkt sagte, dass er der Muslim Maud ist, gab er dies nicht bekannt. Als er klar und deutlich von Allah die Nachricht bekam, da gab er bekannt, dass er der Muslim Maud ist und sagte, es gibt überhaupt keinen Zweifel daran, dass über diesen verheißenen Sohn, der verheißene Messias Islam, verschiedene Prophezeiungen gemacht hat und viele sind in Erfüllung gegangen und viele in unserer Jamaat sagten oft, dass diese Prophezeiung über mich ist, aber ich sagte immer, solange Allah mir dies nicht gebietet, dass ich so etwas sage, werde ich dies nicht tun. Und heute ist der Tag gekommen, da hat Allah es gewollt, dass ich mit meiner Zunge dies bekannt gebe. Also Muslim Radhiyallahu Anhu sagte während der Bekanntgabe in Jalsa Hoshiarpur, ich schwöre bei Gott, gemäß Gottes Geheiß, Allah hat mich gemäß der Prophezeiung des verheißenen Messias al-Islam zum verheißenen Sohn gemacht und ich werde den Namen des verheißenen Messias al-Islam bis ans Ende der Welt tragen. Und während der Jalsa von Lahore sagte er, ich schwöre bei dem allmächtigen Gott und es sind nur verfluchte Menschen, die lügen in seinem Namen und diejenigen, die in seinem Namen lügen, werden bestraft werden. Ich sage voller Überzeugung, dass Gott mir in 13 Temple Road in Lahore in dem Haus von Sheikh Bashir Ahmad Advocate mir gesagt hat, dass ich der Muslim Maud bin. Und ich bin der Muslim Maud.
durch den der Islam bis ans Ende der Welt herangetragen wird und die Einheit Gottes in die Welt etabliert werden wird. Der verheißene Messias ﷺ hat über die Prophezeiung von Muslim Maud, über den verheißenen Sohn, einige Merkmale genannt. Das sind verschiedene Merkmale, sind 52 oder 58, mehr als 50 Merkmale, Zeichen. Und diese Eigenschaften haben sowohl die Menschen in der Jamaat als auch Nicht-Ahmadis bezeugt. Nach dem Tode von Hazrat Muslim oder Anhu, Sayyid Abul Farsh al-Hassani aus Damaskus, er sagt, Hazrat Amirul Mu'minin, Khalifatul Masih Sani, Raziyallahu Ta'ala Anhu, durch seinen Tod sind wir voller Schmerz und das ist der Schmerz, der jeden Ahmadi betrifft. Die Jamaat in Damaskus ist sehr betrübt deswegen, weil die Jamaat Damaskus ein Baum ist, den Hazrat Muslim Anhu durch seine gesegneten Hände selbst gepflanzt hat und er hat diesen Baum bewässert und dieser Baum ist gewachsen und gediehen und Allah hatte über ihn sehr wahr gesagt, dass die Völker von ihm Segnungen erfahren werden. Wir haben aufgrund seiner Gebete Segnungen Gottes bekommen und er sagt, ich weiß und kann mich erinnern, wann immer ich Huzur Anhu um Dua bat, habe ich die Erhörung der Gebete schnell gespürt und die göttliche Offenbarung über ihn ist völlig richtig. Es ist ein Licht, das kommt, ein Licht, das Allah mit seinem Duft des Wohlgefallens bereichert hat. Am 27. Juli 1940 gibt es einen Traum von Muhammad Mohail Sahib und Muhammad Mohail Sahib Ahmadi hatte Hazrat Khalifatul Masih Sani angeschrieben über Muhammad Akram Sahib, der einen Traum hatte, das war ein Nicht-Ahmadi, Verwandter. Er war damals noch kein Ahmadi und er sagt, als Huzur 1936 nach Nawab Shah kam, eine Nacht davor sah ich im Traum, dass Nawab Shah Chakra Golbazar, ein Mann kommt auf einem Löwen geritten am Bahnhof und als er zu mir kam, sah ich, dass auf seinem Körper die Verse des Heiligen Koran standen und ich fragte, wer er ist und er sagte, das ist Hazrat Mirza Mahmud Ahmad Qadiani und ich sagte, wie ist er? Und man antwortete mir, er ist der größte Waliullah dieser Welt, der größte Freund Allahs dieser Welt. Und diese Prophezeiung des verheißenen Messias al-Islam haben auch Nicht-Ahmadis bezeugt. Ein Samiullah Khan Sahib Faruqi vor der Gründung von Pakistan hat einen Artikel geschrieben mit dem Titel Die Wahrheit und er sagte, dass der verheißene Messias erfahren hat, dass er in seiner Jamaat von seinen Nachkommen eine Person schicken wird und er wird mit seinem Wohlgefallen geläutert sein und durch ihn wird die Wahrheit Verbreitung finden und viele werden die Wahrheit erlangen. Und er schreibt, lesen Sie diese Prophezeiung und lesen Sie diese oft und sagt, ist diese Prophezeiung denn nicht in Erfüllung gegangen, als diese Prophezeiung gemacht wurde? War der jetzige Kalif ein Kind und Mirza Sahib hatte niemals bekannt gegeben, dass er ihn zum Kalifen machen will, sondern dass der Khilafat wurde durch das Volk gewählt. Und die Mehrheit wählte Hakim Nuruddin zum Kalifen und die Gegner spotteten diese Prophezeiung, als Hazrat Khalifat Masih Awwal zum Kalifen wurde, spotteten die Feinde, denn die sagten, dass der verheißene Messias gesagt hat, es wird sein Sohn sein. Aber nach dem Tode von Hakim Sahib wurde Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad zum Kalifen gewählt. Das schreibt ein Nicht-Ahmadi, das ist kein Ahmadi. Und er sagt, das ist die Wahrheit, dass in seiner Zeit die Ahmadiyyat so viel Fortschritte erlangt hat, dass es sehr verwunderungswert ist. Und es waren sehr wenige Ahmadis zur Zeit vom verheißenen Messias und zum ersten Kalifen gab es auch keinen großen Fortschritt, aber die Mirzaiyat ist heute mit diesem Kalifen in die ganze Welt verbreitet worden und es scheint so zu sein, dass in Zukunft die Mirzais doppelt als so stark sein wird wie 1931 und die Feinde haben alles versucht, um die Mirzaiyat zu stoppen. Organisiert haben sie es versucht und niemals zuvor waren diese Bemühungen so groß wie heute. Und er sagt,
wenn Mirza Sahib dies bekannt gegeben hat und er wurde für die Jamaat, ist er gekommen und die Jamaat hat offenkundige und sehr erstaunliche Fortschritte gemacht und es ist absolut klar, dass Mirza Sahibs Prophezeiung in Erfüllung gegangen ist. Ein Nicht-Ahmadi-Muslim, Sikh aus Indien, Arjan Singh, hat sagt, und er gab zu, er sagt, dass Mirza Sahib im Jahre 1901, als Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad ein Kind war, die Prophezeiung gemacht. Bisharat di ki ek beta hai tera. Ich gebe dir bekannt, dass ein Sohn sein wird, der mein Geliebter sein wird. Ich werde mit ihm die Finsternis beseitigen und der Welt zeigen, dass er gekommen ist. Und Fasubhanallah Salah, die heilig ist er, der sich um meinen Feind kümmert. Und er sagt, 1901, es ist eine außergewöhnliche Sache. Weder war der Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad ein Gelehrter, noch war er bekannt. Und damals zu sagen, dass ein solcher Sohn kommen wird, der wird so und so sein, das kann nur eine spirituelle Kraft machen. Man kann sagen, dass der Mirza Sahib einen Anspruch gemacht hat und er hätte sagen können, dass nach ihm mein Sohn zum Kalifen genannt werden soll, aber das ist falsch, denn das hat er nicht gesagt, weil Mirza Sahib das Khilafat nicht bekannt gegeben hat, dass nur seine Familie das Khilafat bekommen wird oder seine Nachkommen. Khalifa Awwal war eine Person, die mit der Familie des verheißenen Messias oder mit Mirza Sahib nichts zu tun hat. Und Maulvi Hakim Nuruddin Sahib, auch nach seinem Khilafat könnte ein anderer Kalif werden. Und Maulvi Muhammad Ali Sahib, Amir Jamaat Lahore, wollte auch Kalif werden, aber die Mehrheit unterstützte Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Sahib. Und er sagt, die Frage ist, wenn der große Mirza Sahib keine spirituelle Kraft besaß, wie hat er dann gewusst, dass sein Sohn so und so sein wird? Als er diese Prophezeiung machte, hatte er 3 Söhne gehabt und er betete für alle 3. Aber nur für einen gab es diese Prophezeiung. Und wir sehen, dass dieser eine Sohn wirklich so wurde, dass er auf der ganzen Welt eine Veränderung hervorrief. Und die Zustände damals der Jamaat und die Mittel, die die Jamaat besaß, waren nicht so wie heute. Auch heute sehen wir, dass wir keine weltlichen Mittel besitzen, aber wir haben einen viel besseren Zustand als damals, einen weltlichen Zustand. Aber auch damals hat Allah so viel Hilfe gezeigt, dass auf der ganzen Welt Veränderungen hervorgerufen wurden. Und ungefähr mehr als 50 Ländern wurde die Ahmadiyyat etabliert. Und in jedem Kontinent war die Jamaat vertreten. Gemäß der Prophezeiung von Hazrat Muslim Maud und aufgrund seiner Weitsicht geschah dies. Der Sinn und Zweck der Ankunft des verheißenen Sohnes war auch, dass die Erhabenheit des Islams, der Religion des Islams und die Erhabenheit des Wortes Gottes klar werde. Der große Führer von Bresserir, indischen Subkontinent und ein großer Dichter, Maulvi Zafar Ali Khan Sahib, der ein berühmter Mensch war, er schreibt in der Zeitung Simedar ganz klar und deutlich: Ihr sollt die Ohren aufmachen und hören. Ihr und eure Freunde können bis zum Tage des jüngsten Gerichts nichts aufnehmen mit Mirza Mahmud, denn Mirza Mahmud besitzt den Koran und er besitzt das Wissen über den Koran. Was besitzt ihr? Ihr habt nicht einmal im Traum den Koran gelesen. Mirza Mahmud hat eine solche Jamaat, die bereit ist, alles für ihn zu opfern, ihr Leben, ihr Eigentum für ihn zu opfern. Er hat Muballighin, er hat Experten verschiedenen Wissens. In jedem Lande der Welt hat er seine Fahne wehen lassen. Es war eine Prophezeiung über den verheißenen Sohn, dass er ein Ulul Azm sein wird, also einer, der einen festen Entschluss besitzen wird, und er wird voller Wissen und Weisheit sein. Der Sufi Khaja Hassan Nizami Delvi aus Indien
schreibt über ihn, über Hazrat Muslim Maud. Er ist oft krank, aber seine Krankheit kann ihm nicht im Wege stehen in der Arbeit. Er hat in der Feindschaft so viel Ruhe gezeigt und so viel Arbeit gezeigt, dass er zeigt, wie mutig er ist und dass er wie ein Mogulkaiser ist. Er hat auch ein politisches Wissen und er hat auch großes religiöses Wissen und er kennt sich auch mit verschiedenen Kriegsführungen aus, geistig vor allem. Und es gab auch eine Nachricht über Muslim Maud, dass er Gefangene befreien wird. Dazu, diese Prophezeiung ist auch auf verschiedene Weise in Erfüllung gegangen. Auch auf eine solche Art und Weise, dass wir sehr verwundert sind, als Kaschmir, die Tahrik von Kaschmir gegründet wurde und All India Kashmir Komitee, dieses berühmte Komitee wurde von Hazrat Muslim Maud gegründet. Sir Zulfikar Ali Khan, Sir Muhammad Iqbal, Khaja Hassan Nizami Delvi, Sayyid Habib, diese ganzen Leute gründeten am 25. Juli in Shimla dieses Komitee und Hazrat Khalif Masih Sani wurde die Präsidentschaft über dieses Komitee gegeben und die Konsequenz war, dass die Muslime von Kaschmir, die nicht einmal Menschenrechte besaßen, die ein Leben voller Sklaverei führten, innerhalb von kürzester Zeit befreit wurden und ihre politischen Rechte wurden anerkannt und das erste Mal wurde eine Nationalversammlung gegründet und sie wurden vertreten in der großen Nationalversammlung und die Presse gab bekannt, dass Mirza Sahib dies geleistet hat und schrieb sogar, dass in einer Zeit, in der der Zustand von Kaschmir sehr sensibel war und diejenigen, die trotz verschiedener Grundsätze ihn zum Präsidenten machten, sahen, wie diese Arbeit in Erfüllung ging und sie haben die beste Wahl getroffen. Wenn damals aufgrund der verschiedenen Glaubensgrundsätze Mirza Sahib nicht gewählt worden wäre, dann wäre dies nicht erfolgreich gewesen, diese Bemühung. Maulana Muhammad Ali Johar Sahib, ein großer Gelehrter und Politiker, er schreibt in Hamdard 1927 in der Zeitung: Es wäre undankbar, wenn wir Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad und seine mutige Jamaat hier nicht nennen würden. Er hat trotz verschiedener Glaubensgrundsätze alles für die Muslime getan. Diese Personen, wenn sie sich für die Belange der Muslime einsetzen, dann sehen wir, dass sie sehr stark damit beschäftigt sind, sich um die Muslime zu kümmern und in einer Zeit, wo diese Personen vor allem die dem Islam dienen, es gibt Menschen, die in ihren Kämmern sitzen und nur rumsitzen und nichts machen, aber diese Leute sind Menschen, die in der Tat Arbeit leisten und etwas tun. Ein berühmter Gelehrter und Exeget des Heiligen Koran, Allama Wadi Mudir Sidq Jadid, hat nach dem Tode von Hazrat Muslim einen Artikel geschrieben und über die Dienste an den Heiligen Koran hat er geschrieben. Er sagt, dass der Heilige Koran auf der ganzen Welt durch ihn veröffentlicht wurde und das, was er getan hat in seiner langen Bemühung, möge Allah ihn dafür segnen. Er hat den Koran gedeutet. Und das, was er für den Koran geleistet hat, das ist eine großartige Leistung. Ein amerikanischer Priester kam einmal nach Qadian und auch das ist ein Zeichen, dass der Muslim mit weltlichem und religiösem Wissen überaus gesegnet sein wird. 1914 kam er nach Qadian.
Er brachte einige Fragen vor den Ahmadis hervor, die sehr wichtig waren, und sagte gleichzeitig: Ich bin von Amerika hierher gekommen und ich habe vielen Gelehrten diese Fragen gestellt, aber niemand hat mir zufriedenstellende Antworten gegeben. Ich möchte diese Fragen ihrem Kalifen stellen und schauen, was er antwortet. Maulvi Umar-Din Shimlevi Sahib sagt, die Fragen waren so kompliziert und eigenartig, dass ich wusste, dass Hazrat Sahib ein ganz junger Mann ist und auch nicht weltlich in die Schule gegangen ist und auch sehr jung ist und sich da vielleicht nicht auskennt. Und er wird diese Fragen nicht beantworten können. Und die Ahmadiyyat wird dadurch geschädigt werden auf der ganzen Welt. Denn wenn Hazrat Sahib nicht seine Fragen beantworten kann, dann wird dieser amerikanische Priester weggehen und auf der ganzen Welt wird er Propaganda machen, dass der Kalif der Ahmadis überhaupt keine Ahnung hat und nicht dem Christentum widerstehen kann. Er ist nur ein Kalif, dem Namen nach, hat aber kein Wissen. Das dachte der Maulvi Sahib. Und er sagt, ich war sehr besorgt und ich versuchte, dass dieser christliche Priester nicht Hazrat Sahib traf und einfach so zurückgeht. Aber ich war nicht erfolgreich. Und er wollte unbedingt Hazrat Muslim Maud, den zweiten Kalifen, treffen. Und ich ging dann zu Hazrat Sahib und sagte, dass der amerikanische Priester gekommen ist und er möchte einige Fragen stellen. Was sollen wir tun? Hazrat Sahib sagte, ohne zu zögern, ruf ihn hierher. Und er sagte, ich brachte ihn und ich war der Übersetzer. Der amerikanische Priester stellte nach einer Einführung einige Fragen und ich übersetzte sie ihm. Und Hazrat Muslim Maud hörte sich alle Fragen an und gab ihm solche Antworten, dass ich extrem verwundert war. Ich wusste nicht, dass Hazrat Sahib auf diese Art und Weise antworten würde. Als ich diese Antworten dem amerikanischen Priester gab, war er sehr verwundert und sagte, ich habe bis heute nicht ein vernünftiges Gespräch und eine solche Antwort gehört. Euer Kalif ist ein großer Gelehrter und er hat einen großen Blick auf die Religion der Welt und er küsste die Hand von Hazrat Sahib und ging zurück. Im Februar 1945 hielt Muslim Maud noch eine Rede über das wirtschaftliche System des Islams. Er hatte auch großes weltliches Wissen. Nach dem Vortrag sagte Lala Ramchand, der Präsident dieser Jalsa, hielt eine kleine Rede und sagte, ich bin sehr glückselig, dass ich eine solche Rede hören durfte. Und ich freue mich, dass die Ahmadiyyat sich verbreitet. Die Rede, die Sie eben gehört haben, in dieser Rede sind sehr wertvolle Dinge genannt worden. Und ich habe sehr viel daraus gelernt. Und ich denke, dass Sie auch viel gelernt haben. Und ich bin sehr glücklich, dass in dieser Jalsa nicht nur die Muslime, sondern auch Nicht-Muslime sich daran beteiligt haben. Und ich bin erfreut darüber, dass Muslime und Nicht-Muslime miteinander reden, aufgrund der Bemühungen der Jamaat. Und ich habe die Möglichkeit, die Jamaat kennenzulernen. Und diese Jamaat hat den Islam so vorgestellt, dass es sehr nützlich ist für dieses Land. Und ich dachte früher, sagte er, und das war mein Fehler, dass der Islam nur für die Muslime etwas Gutes wünscht und den Nicht-Muslimen nichts Gutes wünscht. Aber heute habe ich aufgrund Hazrat Imam Jamaat Ahmadiyya, aufgrund seiner Rede erfahren, dass der Islam für die ganze Welt und für die ganze Menschheit Toleranz lehrt und ich bin sehr glücklich darüber. Und ich möchte den nicht-muslimischen Freunden sagen, dass sie einen solchen Islam respektieren sollten. Was habt ihr denn dagegen, einen solchen Islam zu respektieren? Ihr habt 2,5 Stunden die Rede von Hazur gehört. Wenn ein europäischer Wissenschaftler dies sehen würde, dann wäre er sehr verwundert, dass in Indien
Indien so viele Fortschritte gemacht hat. Ich möchte mich bei Ihnen allen bedanken, sagt er, dass Sie diese Rede gehört haben. Und ich möchte mich und von Ihnen aus dem Imam der Jamaat Ahmadiyya 100.000-fach danken, dass er aus seiner sehr wertvollen Zeit diese Rede gehalten hat und uns gesegnet hat. Akhtar Oringvi Sahib aus M.A. Sadashuba Urdu Patna Universität, Professor Abdul Manan Bedel Sahib, der von der Fakultät der persischen Sprache, hat über ein Ereignis erzählt, über das Tafsir, und er sagt, ich habe hintereinander Hazrat Khalif Masih Sani einige Bände von Hazrat Masih Sani von Tafsir Kabir meinem Professor gegeben, dem Ex-Präsident von der persischen Fakultät in Patna Universität. Und er war so beeindruckt, nachdem er diese Tafsir las, dass er in Madrasa Ahmadiyya, Madrasa Arabiya Patna auch diese Bände gab. Und er holte einige Shuyukh und wollte sie danach befragen. Ein Sheikh, denn die Prophezeiung war, er wird mit dem Wissen des Heiligen Koran ausgestattet sein. Ein Sheikh sagte, ich habe niemals eine solche Tafsir gelesen in dem Persischen. Und was ist mit dem Arabischen, fragte ich. Und der Sheikh war ruhig. Und einer sagte von ihnen, in Patna finden wir nicht alle arabischen Tafsir, aber das können wir nur sagen, wenn wir die Tafsir von Ägypten und Syrien gelesen haben. Und Professor Sahib berichtete über arabische Tafsir und sagte, Mirza Mahmud Sahibs Tafsir finden wir in keiner anderen Sprache. Sie können jegliche Tafsir holen und dann mit mir sprechen. Und sie waren voller Verwunderung. Qurashi Abdurrahman Sahib Sakar schreibt über das Wissen von Huzur. Während Huzur in Sakar war, kamen viele Menschen, um ihre Freunde Huzur vorzustellen. Und Huzur war in einer Sitzung und die Menschen stellten Fragen und Huzur antwortete. Und ein Mann, der meinte, dass er sehr viel Wissen besaß, war sehr ruhig. Und ich fragte ihn am Ende der Sitzung, Sie haben keine Frage gestellt. Er sagte spontan, wenn ich hier reden würde, dann würde ich meine Unwissenheit zeigen. Er war ein Gegner der Jamaat, aber die Antworten von Huzur waren so wirkungsvoll, dass er sagte, wenn ich hier etwas sagen würde, ist es besser, dass ich meinen Glauben beschütze, sagte er. Und wenn ich hier eine Frage stelle, dann würde mein Glaube zerstört werden. Lala Karamchand, ein Chefredakteur einer Zeitung, ging nach Qadian und war sehr beeindruckt von Huzur und schrieb in seiner Zeitung Artikel darüber. Er sagt, wir dachten, dass Zafrullah Khan ein großer Mann ist, also Chaudhry Zafrullah Khan Sahib. Der Executive Council war ja damals vom Vizekönig, aber wenn wir Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad sehen, dann ist er wie ein Schüler vor ihm. Er hat eine großartige Sicht und Weitsicht. Er hat einen ganz großen Rang. Und er zeigt die besten Argumente. Er hat ganz große Eigenschaften. Und er kann jedem Menschen bis in die Höhe führen. Ein Bzurg nahm an einer Jalsa in Qadian teil und er schrieb über seine Meinung über Hazrat Muslim und seine Anhänger. Er sagt, ich habe etwas ganz Genaues betrachtet. Die ganze Jamaat, die ganze Gruppe, alle Ahmadis waren voller Gehorsamkeit gegenüber dem Kalifen der Zeit. Und ich bin zum Schluss gekommen, dass dieser Mensch ein Fürst der Feder ist und ein Fürst der Rede ist und ein Gouverneur seiner Gemeinde ist. Maulana Fiyaz Sahib sagt über Tafsir Kabir, das ist Tafsir Kabir, bald 3 lese ich zurzeit. Ich lese dies voller Aufmerksamkeit und es ist überhaupt kein Zweifel darin, dass dies völlig neue Türen für den Heiligen Koran öffnet
Und dieses Tafsir ist insofern völlig neu. Sein Wissen, seine Weitsicht, seine Argumente, sein Wissen werden durch jedes Wort offenbar. Und ich bin traurig, dass ich bisher nicht darüber Bescheid wusste. Hätte ich doch alles schon vorher gelesen. Ich habe gestern die Tafsir von Surah Hud gelesen. Und in voller Verwunderung und muss spontan sagen, er hat Ha'ulai, ja Banati, eine Exegese gemacht, die völlig verschieden ist von anderen Exegeten. Und Gott möge ihm ein langes Leben geben, wie er das gemacht hat. Sie haben einige Zitate, einige Meinungen über Ahmadis und Nicht-Ahmadis, über Hazrat Muslim oder radhiyallahu anhu gehört, wie beeindruckt sie über seine Persönlichkeit waren, von seiner Persönlichkeit waren und seine Eigenschaften und Merkmale. Alle waren verwundert darüber. Das ist ein großer Beweis für die Prophezeiung. Diese Jalsas, die heutzutage stattfinden, dort wird über seine Taten geredet. Wir sollten Hazrat Muslim und radhiyallahu anhus Seele, für seine Seele Gebete aussprechen, dass seine Ränge erhöht werden, immer weiter erhöht werden, sollten wir beten. Und wir sollten auch uns selber überprüfen, dass der Fortschritt der Ahmadiyyat jedes Mitglied der Jamaat ist verpflichtet, seine ganzen Fähigkeiten für die Ahmadiyyat aufzuwenden. Und es ist wichtig, dass jeder daran sich beteiligt. Wenn wir dies tun, dann würden wir den Fortschritt der Ahmadiyyat in unserem Leben sehen. Viel mehr als früher. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر